Na, Ricarda. Guten Tag. Guten Tag. Schön, dass du es einrichten konntest. Richtig cool. Gerne mal auf deine rechte Seite legen, Bauch zu mir. Das obere beugen und strecken. Ein Stück zu mir, nur mit dem Po nach vorne. Ja. Lass dich mal fallen, Augen zu. Sehr schön. Auf den Rücken legen. Na, Claudia. Ja. Heb mal den Kinn leicht an. Sehr gut. Und komm mal mit deinem Oberkörper hoch ins Sitzen, Füße so lassen. Den kreuzen wir mal da, den einmal hier. Roll dich mal zusammen. Zurückrollen. Über meine Hand, lass dich fallen. Sehr schön. Einmal auf den Bauch legen. Sehr gut. Komm du mal mit deinem Oberkörper hoch. Wir kreuzen deine Arme einmal so, mach dich mal rund. Zurückrollen. Lass dich fallen. Sehr schön. Einmal auf den Rücken legen. Kopf ablegen, ein Stück nach oben rutschen. Das Kinn leicht anheben. Und einmal auf den Bauch drehen, bitte. Also da. Dann darfst du in 10 Sekunden aufstehen. Danke. Gerne auf die linke Seite legen, auch hier rüber. Das mal beugen. Augen zu, Claudia. Ich roll dich zu mir. Lass dich fallen. Sehr schön. Nochmal auf den Rücken. Danke. Darfst in 10 Sekunden aufstehen. Hi Franzi, ich mache das mal ein bisschen höher.
kreuzen die mal. Ich gehe ganz oben rein. Roll mal wieder zurück. Lass dich fallen. Sehr schön. Mach mal mit links eine Faust. Okay. Das Kinn leicht anheben. Hallo Nina. Mal leicht öffnen. Wieder schließen. Heb mal den Kinn leicht an. Okay. Mach mal mit rechts eine Faust. Sehr schön. Kommst du mit deinem Oberkörper einmal hoch ins Sitzen. Bleib nur so. Wir kreuzen den Arm einmal so und den anderen so. Roll dich mal zusammen. Und zurückrollen. Über meine Hand. Sehr schön. Noch ein Stück mehr fallen lassen. Sehr gut. Und einmal auf den Bauch. Komm du mal mit deinem Oberkörper hoch. Roll dich mal zusammen. Zurückrollen. Lass dich fallen. Und auf den Bauch bitte. Auf deine linke Seite legen. Das beugen. Genau, Kopf da rein. Lass dich mal fallen. Sehr schön. Auf die andere Seite mal drehen. Stück zu mir nach vorne, nur hier. Ja. Augen zu. Das. Lass dich fallen. Sehr schön. Nochmal auf den Rücken legen. Und etwas anheben. Du darfst gleich aufstehen. Danke. Gerne auf deine linke Seite, Franzi. Unten strecken.
Lass dich fallen, Augen zu. Sehr schön. Nochmal auf den Bauch. Mit dem Rücken mal zu mir setzen. Die Hand auf die Schulter. Lass dich wieder fallen. Sehr locker. Sehr schön. Mega gut.